starte ich meinen Vlog mal vom Golfplatz. Man soll es nicht glauben, das erste Mal dieses Jahr. Ich bin im Golfclub Burgwedel und dann werden wir sehen, was noch heute kommt. Schöner Sonntag. Es ist nicht ein Traum, es ist echt herrlich. Heute drauf im Golfplatz zu sein, ja, was will man denn sonst? Mehr kann man eigentlich auch nicht verlangen. Ansonsten noch die Nachwehen von gestern, vom Test des Golfmagazins, die letzten beiden Tage. Es war wirklich super. Spannend fand ich auch, dass ich selber wirklich super drauf war und gemerkt habe, dass ich meinen Gaming-Driver, meinen Spieldriver inzwischen bis 115 Meilen bekomme. 16, 17, 18 waren auch drin, sogar relativ kontrolliert. Jo, der Platz hier wird mir dann auf jeden Fall liegen, denn hier gibt es viel Platz und nicht so viel Wald. Genau mein Ding. Hallo, ich bin die Sandra. Olaf, hallo. Genau, wir sagen gleich du. Schön, dich kennenzulernen. Genau, morgen Olaf mal wieder, ne? You live. Korrekt. Ja. So, und dann kann man also sagen, das ist hier der Küchenchef, der Meister, ne? Dankeschön, ja. Wir haben hier gerade nämlich schon gegessen und deshalb wollen wir auch unbedingt wieder herkommen, weil wir schon wissen, dass es echt lecker ist. War super. Sehr schön. Klasse. Ja, sag mal deinen Namen. Ja, mein Name, wie gesagt, Ralf Bachelle von Bachelles Restaurant im Golfclub Burgwedel. Da steht ja alles im Namen drin. Ach, das ist der Name auch dann direkt. Ja, ich hab mal gedacht, ich traue mich, meinen Namen davor zu setzen. Also wenn ich jetzt hier mal gucke, Martin Stecher. das ist eine gute Idee. Ja. Genau. Da sind wir beide uns offensichtlich ja einig. Ne? Ja, wie gesagt, das ist eben halt einfach so, weil ich habe gesagt, so ein Restaurant nennen mit einem Namen, den es nicht gibt, kann jeder. Ja, aber ich traue mich, weil ich weiß, was ich kann. Ich traue mir eben halt auch meinen Namen davor zu setzen, weil man eben halt das dann auch mit mir in Verbindung bringt. Und kaum ist man dann hier auf dem Golfplatz. Hey! Ja, Ist ja unglaublich. In seinem Heimatclub, unangekündigt, laufen wir uns über den Weg. So muss das sein. Echt der Hammer. Okay. Das ist dann live für YouTube Ja, schon. super. Also nicht Ja, live. live. Um Gottes Willen. Genau. Aber was für eine Freude. Lars treffe ich hier. Freut mich. Guck mal, mein Beck. Mein Beck muss ich auch noch sehen. Genau, und das ist ja nun hier der. Genau. Der ist ja der erste Teamspieler bei mir, der erste aus dem Ambassador-Team. Und mal gucken, ob das noch mehr werden. Aber er ist die absolute Number One hier für Der mich. Erste, der den Hashtag Team Martin Stecher ins Leben gerufen hat. Genau. So ist es. Also immer den Hashtag verwenden. Team Martin Stecher, bitte. So, das war der Nachmittag im Golfclub Burgwedel mit Sandra und Olaf. Und ich kann es schon mal verraten, wir sind am 1. Juli, am Samstag, mit dem Golfrudel Quietsche-Entchen Cup. Das sind nämlich immer Olaf und Markus, der heute es nicht hierher geschafft hat, in Gedanken uns aber schon die richtigen Aufgaben mitgegeben hat. Genau. Gastro haben wir geprüft, für mehr als gut befunden, ganz toll. Mega. Auch der Herr Bachelle, der das macht, vielleicht kriege ich noch ein paar Sprüche rein. Toller Typ, der hat echt Bock. Ditsche haben wir noch getroffen, Lars. Also was gibt's Besseres als Empfehlung, wenn solche Top-Spieler auch eben sich hier tummeln. Und wir freuen uns dann, die Ausgestaltung kommt die nächsten Tage auf Insta, Stück für Stück für unsere Einladungsturniere. Und dann werden wir das mal rocken. Ne? Burgwedel freut sich auf euch. Ja, und wir uns auch. Und wie? Alles klar, danke. Ja, das war voller Erfolg heute. Wir haben ganz, ganz nette Ansprechpartner hier im Golfclub Burgwedel für den Quietsche-Entchen Cup. Das ist meine Quietsche-Entchen. Das, was ich letztes Jahr in Celle beim QEC bekommen habe. Und dieses Jahr Martins Golfrudel QEC goes nach Burgwedel. Ja, und das ist schon spannend. Nette Menschen. Ja, und so verbringe ich dann meinen Sonntagnachmittag, Teil 1. Und jetzt fahre ich wieder zurück nach Nienburg in die Halle. So, wieder zurück an der Halle. Jetzt geht's weiter. Rückfahrt war wieder ganz easy. Training heute, das war mal spannend. 70 Minuten. 908 Kilokalorien, sagt er. Na, da konnte ich mir vorhin im so einem Clubhaus auch eine Kleinigkeit zu essen leisten. Ja,
wie ging es mir heute? The Stack und reichlich Drives vorweg. Und das ist eine spannende Kombination. Normal mache ich so, dass ich starte und dann anschließend vielleicht 20, 25 Drives mache. Heute habe ich mal einfach so Bock gehabt, ich habe einfach weiter durchgeschlagen. In Anführungszeichen 70 Meilen, bis ich platt war. Schnellste Drive 118,8, 173 Ball Speed. 311 Meter, längste Drive mit Roll, 284 Flug. Alles gut, vor allen Dingen, weil ich ja gestern auch schon beim Golfmagazin-Test ja auch ordentlich Drives gehauen habe. Ich bin jetzt bei Neural Drive 23 von 24. Das heißt, ich bin bald durch, was das ganze Training angeht. Heute spannend, also mit dem schweren 280 Gramm war ich schneller. Da habe ich nochmal einen neuen Rekord gemacht. Das zeigte einem ja auch richtig schön an. Ja. New Record zeigte an. Gut, eine Meile mehr ist jetzt nicht die Welt, aber motiviert ja immer wieder, wenn man sich irgendwo verbessert. Und bei mir sind es ja inzwischen dann die kleinen Schritte. Bei dem leichten kam ich überhaupt nicht in Gang, wo ich sonst auch einen Schnitt hatte von 112, kam ich im Schnitt auf 107. Viel langsamer. Angefangen mit 106, 108, 107, 108, 108, 109 und dann war auch irgendwie Ende und dann ging es wieder ein bisschen runter. Mit dem noch leichteren 95 Gramm, 108, 109, 108, 113, 111, 11, 116. Da ging es dann wieder ein bisschen besser los und mit dem 195, das hier mit der Test am Ende, war es okay. 106 im Schnitt und ich freue mich drauf. Noch ein Training, dann ist diese Phase komplett. Da werde ich mich schön erholen und dann nochmal Gas geben. Ich denke, Dienstag könnte das sein. Denn bisher habe ich in dieser Session 2 Meilen dazu gewonnen. In 8 Wochen, 5 Yards. Ist okay für mich. Pro Monat 1 Meile wäre jetzt so mein Ziel. Also vielleicht eine halbe bis 1 Meile ist alles gut soweit. Aber wieder meine Lehre, nicht zu viele harte Drives vorm Speedtraining. Warm machen mit allem Möglichen, sehr gut. Eisen, Drives, dann aber auch erst Speed, Pause und dann nochmal 30, 40 Drives hinterher. Ich glaube, das macht es für mich einfach deutlich besser. Dann ein Paket. Ist Samstag noch angekommen. Das reiße ich nicht auf, die Verpackung brauche ich. Das ist etwas noch für meine Charity-Aktion. Unten ist ja noch der Link, insbesondere auch zur Facebook-Seite. Fehlt nicht mehr viel und sind jetzt noch 6 Tage bis zu meinem Geburtstag, nächsten Samstag. Und da ist das Armwunder, was wir vergeben können. Immer wieder toll verpackt. Genieße ich. Für mich war es eben auch schon vor dem Training. Oh, das ist total lieb. Hi Martin, wie besprochen, dein Geburtstagsarmbwunder. Viele Grüße, Jan Becker. Ganz toll. Lieber Jan, herzlichen Dank dafür. Ich kann das nur empfehlen. Es hilft mir wirklich. Ich habe viel, viel, viel weniger Stress in den Armen im Vergleich zu vorher. Ich mache es 2 Minuten vorher, aber vor allen Dingen auch 2 Minuten gleich hinterher nochmal die Muskulatur und zwischendurch, wenn ich morgens reinkomme. Das erste Tool, wo ich sage, so ein Medizin-Ding, gefällt mir wirklich ausgesprochen gut. Schlechte Nachricht, es hat bereits jemand aus der Charity ersteigert, ist schon weg. Aber unten gibt es noch einen Link, Werbung, Werbung, Werbung. Kann man ja auch so bestellen, überhaupt kein Problem. Okay, ansonsten freue ich mich, alles aufgeräumt. Und es war ein toller Tag. Danke nochmal an den Golfclub Burgwedel. Sandra, ganz spitze, was ihr da macht. Insbesondere auch, dass dort am 20. 21. Mai das Long Drive Event, Martin Borgmeier und der Club organisieren dort etwas. Es kommen internationale Top Long Driver. Josh Kosch ist dabei. Ich kann die ganzen Namen jetzt noch, habe ich sie alle schon gelesen, kenne ich auch. Wenn jemand wirklich mal wissen will, wie Long Driving ist, dann sollte er da erscheinen. Es wird auch Sky, glaube ich, da sein. Es ist wirklich ein Event, wie es das im Norden
so vielleicht in Deutschland noch nicht gegeben hat. Enorm, enorm. Mit dem Teilnehmerfeld, dann seht ihr Weltklasse Long Driver. Und wer es noch nicht gemacht hat, unbedingt vorbeikommen. Es ist ein echtes Ereignis. Die Jungs und auch die, ich weiß nicht, wie viel von den Top-Frauen vielleicht auch kommen. Ich fände das klasse zu sehen, was die rocken und wie das aussieht. Und ist immer eine gigantische Party. Ja, dann noch einen ruhigen Sonntag und wir sehen uns morgen.